Geht's. Das kleine Traktörli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fahrt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Traktörli. Los geht's. Der Peppi, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Traktörli. Los geht's. Ja, das ist, glaub, gut so. Das langt aber sicher zum die sein. Ja, ich weiss ja, dass du das nicht gern hast. Aber du stinkst einfach ein bisschen. Also, dann wollen wir mal. Sammy? Oh, nein, ehrlich. Er ist mir ab. Hilf mir, rotes Traktörli. Und was führen die zwei im Schild? Ich muss vor dem Uli flüchten. Ich bin aber das Ungeheuer aus dem Güllenloch. Ich glaube, du bist aber noch ein bisschen zu jung für so eine alte Geschichte. Aber sie ist eine der besten Gruselgeschichten. Weisst, wir gehen darum heute zelteln. Wir erzählen einander immer Gruselgeschichten, wenn wir gehen zelteln. Gut zelteln? Dürfen wir bei dir aufs Land? Die Mami hat gesagt, wir dürfen. Wir müssen ihr nur sagen, wo wir sind. Und dürfen wir? Bitte sag ja. Ja, sicher. Ich bin heute Abend daheim. Also, wenn ihr irgendetwas braucht oder wenn ihr Angst bekommt. Ich habe sicher keine Angst. Aber Nina vielleicht. Ich sicher nicht. Dann ist ja gut. Der kleine Rottraktor und ich sind ja da, wenn irgendetwas wäre. So toll. Danke, Onkel Paul. Ja, gut. Aber wo steckt eigentlich nur der Hund? Ja, wenn er Hunger hat, taucht er sicher wieder auf. Komm, kleines rotes Traktörli. Wir gehen ein Video posten. Machen heute einen gemütlichen Abend. Wunderbar, großer Blaue. Der neue Mischzetter ist einfach spitze. Ah, schon unglaublich, dass das Stinkzeug soll gut sein für zart. Das wäre das erste Fall gewesen. Und dann erwartet schon das nächste. Das darf ich jetzt eigentlich nicht, aber wenn wir den Zetter jetzt laufen lassen, sparen wir doch wertvolle Zeit. Die Luft ist rein. Und los! Morgen, Herren! Oh ja, Vollgas! Oh, ich sehe einfach nichts. Alles in den Augen. Oh, das ist ja noch schlimmer. Oh, der wird's, wenn ich darf. Oh, nein, Stacheln! Oh nein, meine Hände! Oh. Oh, nein, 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 wieso das hast du schon wieder? Wir sind doch wirklich schon fast daheim. Nein, ich träume. Es ist wahr. Es ist das Ungeheuer vom Güllenloch und es kommt direkt auf mich los. Oh, wait, wie können wir nur da weg? Oh, bitte, bitte, mach! Wenn du dich jetzt nicht endlich bewegst, dann sind wir den ganzen Mittag von dem Monster. Und dann bist du die schuld. Oh, du bist ein Engel, ich glaub's ja nicht. Und jetzt nicht mehr weg. Ja! Da tönt wieder Rosti. Pepe, Pepe, bist du's? Schau, was ich da habe. Am Shang Li sein neuer Film. Da bin ich aber gespannt. Der ist sicher gut. Es hat eine super Szene, wo er vom fahrenden Traktor muss runtergumpen. So Ungeheuer, ich hab's gesehen. So Ungeheuer aus dem Güllenloch, ich hab's gleich gesehen. Du träumst, Pippi. Das ist doch nur ein alter Sarg. Wenn ich's doch sage, ich hab's gesehen mit meinen eigenen Augen. Oh, Papi, was du wieder erzählst. Also, ich will kein Risiko eingehen, ob du das glaubst oder nicht. Oh, du Nicole, hopp in die Garage rein. So, komm jetzt, Rosti. Vielleicht hat dein Papi ja wirklich etwas gesehen. Ich gehe, glaube ich, mal aufs Feld schauen. Nur zur Sicherheit. So, noch eine Ladung vertragen wir, glaube ich. Halt mal. Was zum Teufel? Nein, das kann nicht sein. Es ist das Ungeheuer aus dem Güllenloch. Oh nein, nein, nein. Also gut. Was ist jetzt zu machen? Ja, genau. Flüchten. Muss flüchten. Ja, flüchten heißt weg von da. Komm, große Blaue, wir flüchten. Hoi, meine Lieben. Ja, also denen geht's doch gut. Komm, wir gehen heim und schauen, ob wir den Sammy ins Bad kriegen. Komisch. Was macht er am Wald in seinem Böggi da? Wir nehmen den besser ein bisschen von der Straße weg. Nimmt mich nur Wunder, wo dann der Walti ist. Hoi, ihr zwei. Was habt ihr? Die Mami will nicht, dass wir zelteln heute Nacht. Der Pepe hat gesagt, er hätte das Ungeheuer vom Gülenloch gesehen. Ihr wisst doch, dass es das gar nicht gibt. Mir schon. Aber der Pepe erzählt es überall. Und jetzt glaubt es die Mami halt auch schon. Warum nehmen wir nicht noch einen Erwachsenen mit zum Zelten? Ich bin sicher, dann lässt uns Mami schon gehen. Ja, vielleicht. Hey, ich könnte ja schon, aber ich muss halt immer noch den Sammy baden. Warum eigentlich nicht der Herr Wirz? Fragt doch mal ihn. Ist gut. Ja. Komm, kleines Traktörli. Bringen wir den Bögi heim. Es war grauenhaft. Mit diesen Zähnen und dem Pelz. Ja, genau. Und die Klauen. Pelz, Zähne und Klauen. Grausam, einfach schaurig grausam. So, da hätten wir's. 2 Toastbrot und 10 Beutel Suppe. Sehr freundlich. Gut, ich muss weiter flüchten, bevor mich das Ungeheuer frisst. Ich rate euch gleich. Nicht für ungut. Der Witz hat absolut recht. Los, Nico. Nicht weg. Der eine ist noch blöder als der andere. Der hat aber, glaube ich, auch keine Zeit. Komm, wir fragen ihn gleich einmal. Wenn das Ungeheuer ist, es ist niemand daheim. Verschwingt von da! Wir sind's doch, Herr Wirz. Nina und Ruli. Oh, ihr zwei solltet aber nicht alleine verrissen sein, wenn's Ungeheuer vom Güllenloch gegen verunsichert. Da ist gar nichts, Herr Wirz. Pappalapapp. Jetzt geht sofort heim und reden wir ja mit keinem Monster unterwegs. Aber Herr Wirz! Geht heim! Die Erwachsenen spinnen halt schon ein bisschen. Ich glaube es ja nicht. Das wird ja immer noch schlimmer. Sammy! Sammy! Hast du Sammy denn jetzt schon gebadet? Eben nicht. Ich muss ihn zuerst verwutschen. Was hat der Herr Wirz gesagt wegen dem Zelten? Er kann gerade nicht flüchten vor einem Ungeheuer. Wartet, ich habe eine Idee. Warum tun ihr nicht da auf dem Hof zelten? Da? Ja, wir könnten euer Zelt doch da aufstellen. Dann wäre ich gerade bei euch, wenn irgendetwas ist. Und wenn ich den kleinen roten Traktor da parkiere, dann passt er auf euch auf. Toll! Keine Angst, ich schnappe Ihren wilden Traktor. Oh, Jean, Sie sind so mutig und so gut. Und er hat jemand an der Tür gekratzt. Und wo die alte Frau zurückgerufen hat... Ja, was war das? Das Ungeheuer vom Gülenloch. Nein, du nicht spielen, Nina. Das ist etwas. Oh. Nina, das Ungeheuer. Nein, wirklich. Das Ungeheuer. Und schau, es kommt direkt auf uns zu. Komm, wir müssen ins Traktörli. Hilf uns, kleines Traktörli. Was? Was ist los da draussen? Das rote Traktörli hat das Ungeheuer vom Güllenloch gefangen. Es hat schon so getönt, wie wenn es etwas gefangen hätte. Aber was? Walti! Wenn ihr wüsstet, was ich heute alles erlebt habe. Oh, sogar meinen Böggi habe ich verloren. Der Böggi ist gesund und munter. Was stinkt da so? Das bin, glaube ich. Stinken ein bisschen. Weißt du was? Ich glaube, das bist du gsi, wo der Pepe gesehen hat übers Feld stürcheln. Du bist sein Ungeheuer. Der Walti ist Ungeheuer vom Gülenloch. Das kleine Traktörli hat uns vor dem Walti gerettet. Das kleine rote Traktörli hat auf alle Fälle gut auf euch aufgepasst, oder? Es ist einfach so mutig. Gell, du mein lieber roter Traktörli.